Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP 15DC. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP 15DC komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit der Festplatte oder dem Lüfter hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft durch mechanische Probleme oder Abnutzung. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann das zu ernsthaften Schäden an deinem Gerät führen, was eine teurere Reparatur nach sich ziehen kann. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, einen antistatischen Handgelenkcremen, sowie eine neue Festplatte oder einen neuen Lüfter, je nachdem, was defekt ist. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Lege das Gerät auf eine saubere, flache Oberfläche und entferne die Schrauben auf der Unterseite des Notebooks. Achte darauf, wo jede Schraube hinkommt, um beim Zusammenbauen keine Probleme zu haben. Hebe vorsichtig die Abdeckung ab, um Zugang zu den inneren Komponenten zu erhalten. Jetzt suche den defekten Teil, der das Geräusch verursacht. Wenn es die Festplatte ist, schau nach, ob sie locker sitzt oder ob es sichtbare Schäden gibt. Bei einem Lüfter überprüfe, ob er blockiert ist oder Geräusche macht. Wenn du den defekten Teil gefunden hast, benutze die Pinzette, um die Kabel zu trennen und die Schrauben zu entfernen. Achte darauf, die richtige Kraft anzuwenden, um die Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze dann den neuen Teil in umgekehrter Reihenfolge ein. Stelle sicher, dass alles sicher sitzt und schließe die Kabel wieder an. Überprüfe vor dem Schließen, ob alle Teile korrekt montiert sind und keine lose Schrauben übrig geblieben sind. Schließe das Gerät wieder und ziehe die Schrauben fest. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte dein Gerät sauber und stelle sicher, dass die Lüftungsschlitze nicht blockiert sind. Regelmäßige Wartung kann helfen, diese Probleme zu verhindern und die Lebensdauer deines Gerätes zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.